Der Etosha Nationalpark ist ein Eldorado für Wildlife-Enthusiasten. Denn nirgendwo sonst als hier an den Wasserlöchern ist es einfacher, das Zusammenleben der unterschiedlichen Tierarten mit den Hierarchieebenen, der Skepsis sowie dem Fluchtinstinkt zu beobachten. Im Speziellen faszinieren hier im Etosha Park die großen Elefantenherden mit ihrem Benehmen untereinander. Denn auch bei den Elefantenclans geht es um Macht, Ansehen und Vorherrschaft. Untergeordnete Familien haben dabei das Nachsehen. Der im Norden Namibias liegende 22.000 Quadratkilometer große Etosha Nationalpark ist eines der bedeutendsten Schutzgebiete des Landes. Der Nationalpark umschließt fast die gesamte Fläche der Etosha Kalksalzpfanne. Diese Kalksalzfläche ist aufgrund des salzigen und alkalischen Bodens fast nicht bewachsen. Lediglich einige salzliebenden Gräser wachsen hier und sind wichtige Eiweißlieferanten für die Antilopen und Zebras während der Trockenzeit. Der Etosha Nationalpark ist seit 1973 komplett eingezäunt. Seitdem die Tiere keine Möglichkeit mehr haben, den Park zu verlassen, wurden neben den natürlichen auch künstliche Wasserstellen angelegt. Die Wasserstellen sind die Hauptattraktion der Besucher, denn hier lassen sich leicht die vielseitige Tierwelt des Parkes beobachten. Der Etosha Nationalpark braucht sich bezüglich des Wildbestandes dem des Krüger Nationalparks nicht verstecken. Insgesamt beheimatet der Park über 100 verschiedene Säugetierarten. Darunter fallen auch 4 der Big Five. Bis auf Krokodile, Flusspferde und Büffel findet man hier alle Großtierarten des südlichen Afrikas. Bei der letzten Zählung kam man zu dem Ergebnis, dass unter anderem rund 6000 Steppenzebras, 4000 Gnus, 250 Giraffen, 8000 Spießböcke, zahlreiche Antilopenarten wie Kudu- und Kuhantilopen sowie 300 Nashörner, 2000 Elefanten und fast 20.000 der zierlichen Springböcke den Park beleben.
Natürlich möchte jeder Raubkatzen beim Reißen einer Beute sehen. Jedoch kann man froh sein, wenn man überhaupt einen der 250 Löwen sieht. Vom Leoparden oder Geparden ganz zu schweigen.